Fischer Palunko und seine Frau. Fischer Palunko war seines elenden Lebens überdrüssig geworden. Lebte er doch allein am öden Meeresstrand und fing Tag um Tag Fische mit einer binären Angel, denn Netze kannte man in jener Gegend noch nicht. Und was vermag einer wohl mit solch einer Angel zu fangen? »Was führst du doch für ein elendes Leben«, sprach Palunko zu sich selbst. »Was du fängst unter Tag, verzehrst du zu Abend. Es gibt keine Freude für dich auf dieser Welt.« Palunko hatte nämlich allerlei von üppigen großen und reichen Gewalthabern reden gehört, so im Saus und Braus in Gold und Überfluss auf der Welt lebten. Und da hatte Palunko es sich in den Kopf gesetzt, auch einmal etwas von solchen Herrlichkeiten zu sehen und in Reichtum zu leben. Darum tat er das Gelübde, 3 Tage lang auf hohem Meer in seinem Kahne zu sitzen, ohne auch nur einen einzigen Fisch zu fangen. Vielleicht, dachte er, würde ihm solch ein Gelöbnis helfen. 3 Tage und 3 Nächte sitzt also Palunko in seinem Kahne auf hohem Meer. 3 Tage sitzt, 3 Tage fastet er. 3 Tage fängt er auch nicht einen einzigen Fisch. Bei Anbruch des 4. Tages aber hebt sich aus dem Meeresgründe ein silberner Nachen empor. Von Gold sind seine Ruder, und im Nahen steht gleich einer leuchtenden Königsjungfrau, die lichte Maidmorgenröte. 3 Tage hast du meiner Fischleinleben behütet. Sage nun, was ich dir Gutes erweisen soll. Hilf mir aus diesem Elend und öden Leben. Tag aus, Tag ein treibe ich mich an diesem wüsten Ufer herum. Was ich über Tag fange, verzehre ich zu Abend, und es gibt keine Freude für mich auf dieser Welt, sagte Palunko. Geh heim, du findest dort, was dir Not tut, verhieß ihm die Maid Morgenröte, sprach's und versank mit ihrem silbernen Nachen ins Meer. Palunko hat es eilig, ans Ufer und zu seinem Hause zu kommen. Kaum ist er dort, da tritt ihm ein armes Mädchen entgegen, das von weiten Weg jenseits der Berge her ganz von Kräften ist. Nun, mir ist die Mutter gestorben. Habe ich niemanden mehr auf der Welt, klagt das Mädchen. Nimm mich zu Weibe, Palunko. Jetzt weiß Palunko nicht, was er tun soll. Ist dies, ich Jammermann, etwa das Glück, das mir die Maid Morgenröte zuschickt? Palunko sieht eine Waise vor sich, arm und elend wie er. Dennoch fürchtet er sich, Unrecht zu tun und sein Glück zu verscherzen. Er willigt also ein, nimmt das arme Mädchen zum Weibe. Und dieses, müde wie es ist, legt sich hin und schläft fest und tief bis in den anderen Morgen. Kaum konnte Palunko den anderen Morgen erwarten, um zu sehen, was für ein Glück sich jetzt einstellen würde. Aber am anderen Morgen stellte sich nichts ein, nur dass, als Palunko die Angel nahm und auf Fischfang auszog, seine Weib ins Gebirge ging, um wilde Melde zu sammeln. Als es Abend ward, kehrte Palunko zurück, kehrte die Frau zurück, und sie aßen zum Fisch ein wenig gesottene Melde zu Abend. Ist das ganze Glück? Das hätte mir wegbleiben können, dachte Palunko. Nach der Abendmahlzeit setzte sich die Frau zu Palunko und erzählte Geschichten, um ihm die Zeit zu kürzen. Erzählte von reichen Großen und Kaiserhöfen,
von Drachen die Schätze hüten und von der Königstochter die Perlen im Garten sieht und Diamanten erntet. Balunko hört zu und sein Herz hüpft vor Freude. Balunko hat all sein Elend vergessen. 3 Jahre saß er so und hörte zu, wenn sie Geschichten erzählt. Aber größer wird seine Freude noch bei dem Gedanken. Diese Frau ist ein Willenwesen. Sie wird mir den Weg zum Schätze des Drachen weisen oder zum Garten der Königsmaid. Es braucht nur ein wenig Geduld, damit sie nicht unwillig wird. Also wartet Balunko, Tage kommen, Tage vergehen, schon ist ein Jahr, schon sind 2 Jahre um. Schon ist ihnen auch ein Söhnchen geboren, sie haben es Klein Vladko genannt. Aber sonst ist alles beim Alten geblieben. Balunko fischt, die Frau müht sich tagsüber im Berg auf der Suche nach wilder Melde ab, bereitet am Abend das Abendmahl und nach der Mahlzeit schläfert sie ihren Kleinen ein und erzählt Balunko Geschichten. Immer schöner erzählt sie und immer schwerer wartet Balunko, bis ihm eines Abends doch die Geduld ausgeht und da die Frau eben des langen und breiten von unermesslichen Reichtum und Prachtaufwand des Meerkönigs erzählt, springt Balunko ergrimmt in die Höhe, packt die Frau bei der Hand und ruft: Jetzt hat das Zaudern ein Ende. Morgen, sobald es tagt, führst du mich in des Meerkönigs Hallen. Wie Balunko so in die Höhe springt, erschrickt die Frau. Sie wissen nicht, wo die Hallen des Meerkönigs lagen, sagt sie ihm. Aber Balunko ergrimmt. Er prügelt die Frau und droht ihr: Ich bringe dich um, wenn du mir dein Willengeheimnis nicht preisgibst. Da erkennt die Frau, dass Balunko sie für eine Vila gehalten hat und bricht in Tränen aus. Ich bin keine Vila, schlürzt sie, du Ärmster, sondern ein armes Weib, das sich nicht auf Zauberern versteht. Und was ich dir erzähle, hat mir das Herz gesagt, damit ihr dir auf solche Weise die Zeit vertreibe. Dass er sich 2 Jahre lang betrogen hatte, darüber geriet Balunko in nur noch größeren Zorn und erbost, wie er war, befahl er seinem Weibe, morgen vor Tagesanbruch mit den Kindern längs der Meerküste nach rechts zu gehen. Er, Balunko, wird sich zur Linken halten und keines kehre zurück, ehe es den Weg zum Meerkönig gefunden habe. Als es zu Tagen begann, weinte die arme Frau und bat Balunko, sich nicht vor ihr zu trennen. Wer weiß, wo und wie eines von uns an diesen steinigen Ufer verunglücklichen wird, sagte sie. Doch wieder fiel Balunko über sie her, und so nahm sie denn ihr Kind und schlug weinend die Richtung ein, die der Mann ihr gewiesen hatte. Balunko aber nahm den entgegengesetzten Weg. So wanderte denn die Frau mit dem Kinde, dem kleinen Vladko, 7 Tage lang. Und abermals 7. Nirgends fand sie einen Weg, der zum Meerkönig führte. Schon war die Arme allzu müde geworden und eines Tages schlief sie auf einem Felsen neben dem Meere ein. Als sie erwachte, war Klein Vladko, ihr Kindlein, verschwunden. Vor Schreck erstarrte das Blut in ihrem Herzen und so groß war ihr Leid, dass ihr das Wort in der Kehle stockte und sie die Sprache verlor. Die Strume wanderten nun längs der Meerküste zurück und gelangte nach Hause. Tags darauf kam auch Balunko. Er hatte den Weg zum Meerkönig nicht gefunden. Grollend und bitterböse kehrte er heim. Aber Vladko, das Kind, war nicht da, als er das Haus betrat. Und die Frau, schier gebrochen von Herzenleid, konnte nicht sagen, was sich ereignet hatte, denn sie hatte die Sprache verloren. So ging es seit jenem Tage bei ihnen zu.
Die Frau weinte nicht, klagte nicht, besorgte nur stumm das Haus, bediente Palunko. Und das Haus? Öde und still wie ein Grab. Eine Zeit lang ertrug Palunko dieses traurige Leben, aber dann ward es ihm ganz unleidlich, da er am stärksten auf mehr Königsherrlichkeiten gehofft, war über ihn dieses Elend und Unheil gekommen. So rafft sich den Palunko eines Morgens auf und fährt aufs Meer hinaus. 3 Tage sitzt er auf dem Meere, 3 Tage fastet er, 3 Tage fängt er auch nicht einen einzigen Fisch. Am 4. Tage erscheint ihm die Maidmorgenröte. Palunko klagt ihr, was sich ereignet hatte. Ärger als alles vorher ist dieses Leid. Das Kind verschwunden, die Frau ohne Sprache, das Haus verödet. Schier zersprengt mir der Jammer die Brust. Nichts erwidert hierauf die Maidmorgenröte. Sie fragt nur: Was ist dein Wunsch? Noch einmal will ich dir helfen. Doch Palunko, der Tor, denkt nur an das eine, was er sich in den Kopf gesetzt hat. An mehr Königsreichtümern will er sich satt sehen können, sie mitgenießen. Und so verlangt er nicht, dass ihm sein Kind wiederkehre oder sein Weib die Sprache zurückhalte. Er bittet nur. Erlauchte Maidmorgenröte, gehe, zeig mir den Weg, der zum Meerkönig führt. Auch hierzu sagt die Maidmorgenröte nichts, gibt ihm nur freundlich die Weisung. Wenn es bei wachsendem Monde zu tagen beginnt, setze dich in den Kahn, warte Fahrwind ab und fahr mit dem Winde dem Sonnenaufgang entgegen. Der Wind wird dich zum Eilande Bojan tragen, zum Steine Alatir. Dort erwarte ich dich und will dir den Weg zum Meerkönigshallen weisen. Trieb also der Wind den Kahn, trug ihn hinaus in das Meer nie irgendwo, dem Eilande Bojan zu. Schwimmt das schwellende Eiland grünenden Garten gleich. Schwellender Rasen auf ihm, Weinrebenranken und Mandelblüte. In des Eilands Mitte ein Edelstein, weiß leuchtend, der Stein Alatir. Des Steines eine Hälfte glüht über dem Eiland, die andere unter dem Eiland leuchtet ins Meer. Dort auf dem Eilande Bojan, auf dem Steine, auf Alatir, sitzt die Maidmorgenröte. Freundlich empfängt sie Palunko, freundlich unterweist sie ihn. Zeig ihm die Stelle, wo an dem Eiland im Meere ein Mühlrad schwimmt. Um das Mühlrad winden die Marmeiden ihre Reigen. Freundlich belehrt sie ihn, wie er das Mühlrad zu bitten hat, dass es ihn niederlasse im Meerkönigsreich, ohne dass ihn die Meersabgründe verschlängen. Große Güter und Herrlichkeiten wirst du im Meerkönigsreiche genießen, fügte die Maidmorgenröte hinzu. Aber wisse, zur Erde kannst du nicht zurück, denn da sind 3 furchtbare Wachen davor bestellt. Die erste wühlt Wellen auf, die zweite lässt Winde wehen, die dritte aber kreuzt Blitze. Palunko jedoch setzt sich vergnügt in den Kahn und fährt auf das Mühlrad zu. »Hä, Mädlein Morgenröte«, denkt er dabei, »du weißt nicht, was Elend ist auf dieser Welt. Werde ich mich wohl auf die Welt zurückwünschen, wo ich rein nichts als Unglück verlasse?« Kommt das Mühlrad im Sicht, winden da Meermeiden, um das Rad übermütige Reigen. Tauchen in die Woge, jagen sich übers Meer, breitet ihr loses Haar sich über die Woge, flimmern die silbernen Flossen, lacht ihr roter Mund. Auch auf dem Rade wiegen sie sich, peitschen ringsum die Wasser zu Schaum.
schwimmt der Kahn an das Müllrad heran und Palunko tut, wie ihn die Maid Morgenröte gelehrt hat. Hebt das Ruder empor, damit die Meeresabgründe ihm nicht verschlingen, und spricht zum Müllrad so: Wasserwirbel, dreh dich, dreh! Sei zum tiefsten Todesweh, sei zum Könige der See. Kaum hatte Palunko diese Worte gesprochen, da schnellten die Meermaiden umher wie silberne Fischchen, sammelten sich um das Rad, ihre weißen Hände griffen in diesen Speichen und drehten es um und um mit schwindelnder Schnelle. Zog ein Wirbel sich in das Wasser, ein Wirbel furchtbar und tief, sog der Wirbel Palunko in sich, trieb Palunko wie ein dünnes Stängelchen um und um, riss ihn hinab in Meerkönigs mächtige Hallen.